Oh, Derek, schee, dass du widder do bist. Der Gruber is aa widder dabei. Heit spiele mer einfach widder e wenig GTA un losse mer einfach den Abend verstreiche. Is quasi, mir haben einfach widder Spaß. Vielleicht kommen noch die anderen online, dann könne mer e paar Missionen mache. Mal schauen. Aber Derek. Aber Derek. Ach. Es wisst's, wie's gemeint is. So. Bin do. Ja. Jetzt wart's noch schnell. Ich poste das jetzt noch schnell. Du kannst widder net. Stimmt, ich kann net. Das hätt ich vorbereiten müssen vorher. Dann hätt ich's aa do könne. Richt dir mal deine Hoor noch vor e bissel, bitte. Ja, das is alles vom Motorradhelm e wenig durcheinander. Aber mei. So. Ja, ich muss do das noch e wenig umstellen. So, nochmal kurz etwas sagen. Hallo. Nochmal. Hallo. Ich hab keine Ahnung, wie man den Kompressor richtig einstellt. Keine Ahnung. Ja, net. Aber naja. So, was wollt mer jetzt eigentlich mache, Gruber? Ich hab's schon widder vergessen. Schrottplatzmissionen. Stimmt, auf einmal war etwas drin, ja. Die schmeckt net. Ich brauch e anderes noch. Das is net. Ich glaub, ich muss dann kurz mal schauen. Ja. Schönster, oder? Was? Schönster, oder? Was is mit Insta? Soll ich da posten? Wenn du das postest, kann ich das reposten? Na, bringt aa nix. Und ich leg mir jetzt nochmal jetzt zwei Handy zu, also sonst Ich muss schnell die Kamera sauber machen. Aber Mus is gut, glaub ich. Hast du jetzt die Playlist aa net da? Die neie? Ja. Ja. Herzlich willkommen, guten Abend, guten Tag. Schönen Abend. Wie spät is denn überhaupt? Dreiviertel 8. Dreiviertel 8, ja. Aber jetzt kommen die anderen heit noch, dass mer Missionen mache können? Ich glaub's net. Net? Dann irgendwelche da schon, ich fahr jetzt einfach mal hin. Ja, genau, die musst mache. Beide. Das sind die Nebenmissionen. Bin jetzt so unprofessionell, weil mit denen scheiß Links und dem Zeug. Und Insta-Stories und. Boah. Hey, wie hat die jetzt in der Kisten da drin, oder wie? Da fährst hin, dann musst du da so quasi das Ding durchsuchen, das Gebiet, da liegt irgendwo ein Schneidbrenner umeinander. Ach so, ich mein, die liegen irgendwo, net in der Kiste, die können da einfach irgendwo auf so einer Holzkiste drauf liegen zum Beispiel. Ach so, okay. Soll ich's auf meinen Hauptkanal auch posten? Warum net? Oder sowieso nur 3% wahrscheinlich bei Twitch. Und von die 3% haben wieder die Hälfte keine Zeit net. Ja. Ja, aber ich bin halt echt blind, gell? Das bist net nur heit. Schauen die Dinger aus? Sind das die wie bei dem Warte mal, wo Ah, das ist so rote? Nein, Na. Nein, die blaue mein ich. Wie gesagt, das is grad so ein Dingel. Das liegt irgendwo drauf. Bin jetzt schon zweimal komplett umgefahren. Alter. Bitte können wir mir irgendwie nochmal nachschauen, aber grad eben is das nicht da gelegen. Das schau ich mir in der Wiederholung an. Ich schwör's. Schau's dir an, schau's dir an, schau's dir an. Das is an der Stelle nicht gelegen. Geht das jetzt eigentlich mit denen links? Das is eigentlich verarschen. Den klopp ich um. Das gefällt mir. So. Warte, dein Freund hol ich auch noch kurz. Alter. Ja. So, du hast jetzt noch eine Mission, oder? Du hast das Finale. Ich glaub, eine Tasche hab ich noch. Ich weiß aber nicht, wo die is. Ja, aber nicht immer in der gleichen Ding, oder? Bist du Single-Player-Lobby? Ja, vorhin, geschlossene Freunde-Lobby. Ja, ich tritt mal schnell bei, weil ich mit deiner Lobby bin. Ich kann nicht denken heute. Mein Gehirn funktioniert heute nicht. Ich glaub, es liegt aber heute an dem Tag, was in der Schule schon wieder gewesen ist. Du hast ja noch gesagt, das hat nichts gefehlt heute. Wir haben halt heute 3 Stunden Vertretung gehabt. Was habt's gehabt? Ein Melch. Oh. Ich sag nix, ich bin starr. Ey, das muss da an Informationen eigentlich schon gelangen. Das langt mir auch. Die anderen alle haben's irgendwie gut gefunden. Aber. Entschuldigung, ja. Ja, okay, sie kennen ihn aber auch nicht. Ja, ich schon. Ja. Muss ich den Schneidbrenner zurückbringen oder kann ich den jetzt einfach behalten und zur nächsten Mission fahren? Den musst du dann zu deinem Ding fahren. Ach komm, jetzt kann ich komplett wieder umdrehen. Ja. Musst du sowieso hinfahren für das Finale. Na, ich muss aber die andere Vorbereitung noch machen. So. Weil da kann ich gleich hinfahren. Ich behalte das dabei in der Hosentasche. Ja. Was willst du mit deinem MC da rein? Ich hab grad eine Mission dran. Ja. Achso, ja. Wo is denn dei? Dei, was? Nehmen wir ein Auto, Dei Werkstatt. Autohandel, Werkstatt. Dahinter. Du hast ja die gleiche Werkstatt wie ich, oder? Ja, die teuerste, also aktuell die. Ja, dann geh ich auch mit meiner Autowerkstatt. Dann bin ich nochmal gleich unten bei dir. Ja, die gegenüber von der Waschanlage, gell? Ja, schöner Stopp gewesen. Muss ich schon sagen. So, was fahren wir heute für ein Auto? Ich hab so viele Autos mittlerweile, dass ich nicht weiß, was ich fahren mag. Alter, ich hab heute eine Friese im Gesicht. Alter. Du kommst her wie ein Neandertaler. Alter, ja, über den brauchen wir nicht schmatzen. Der Bart schaut auch aus wie Sau. Der Kappe auf. Es gibt keine freien Spieler in deiner Sitzung. Tu mir jetzt, glaub ich, den Feuerwehrhelm auf, dann fallt's nicht so auf. Ah, ich bin ja selber MC. Entschuldigung, hab schon aufgelöst. Was für Razzia? Alter, Sicherheitspersonal hat Razzia im Kokainlabor verhindert. Ja. Ach, zum Glück, Alter, ich hab Kokainlabor geboostet. Du kannst mich einladen. Oh, nee. Passt schon, passt schon. Gut, dass ich das geboostet hab. Ja. Was is noch so ein Taschel? Nein. Ja. Seh's nämlich nicht auf der Map. Ja, im West, Great Ocean Highway beim Yacht Club, glaub ich, is das. Mir blinkt das net auf, ich glaub, das blinkt nur bei dir auf. Du musst die Mission annehmen. Da is Great Ocean Highway. Blinkt bei mir net auf, ich hab's grad bei dir gesehen. Great Ocean Highway. Irgendwo da hinten. Ja, passt. Ich weiß net, ob die Musik zu laut is, aber die Musik wird eh leise bei mir reden, dann passt's ja. Also ich hab Musik immer bei minus 50 unten. Ja, die Musik geht auf minus 35 und wenn ma reden, geht's auf minus 50, minus 45 oben. Das passt ja. Und mit was für einem Delay? Sofort. Und dann also bleibt leise und gleich wieder lauter. Nein, das bleibt kurz unten, um sicherzustellen, dass mir quasi, wenn ma reden, dass nicht gleich die ganze Also muss ich mei Babbel die ganze Zeit offen haben, dann läuft keine Musik mehr. Ja, du hast eine kurze Sekunde Zeit zum Schnaufen, so is net. Boah. Jetzt aber drüber geschlittert. Also das is auch die Einstellung, hat mir quasi Gemini gesagt. Das soll ich hernehmen. Weiß net, ich find das sauber zu kompliziert, das Ganze. Ich find's net schlecht, weil so lernst du mal die ganzen Funktionen kennen. Ja, schon, aber ich hab das eigentlich auch immer so gehabt, in Minecraft zum Beispiel. Wenn keiner redt, hast du Musik gehört bei mir. Ja. Wenn wir halt geredet haben, dann waren wir halt so laut, dass die Musik im Hintergrund weg war. Ja. Das war eigentlich perfekt. Oder es war immer ein bissel so ein leichtes Hintergrundgedudel. Ja, also wir haben ja quasi eine halbe Sekunde, wenn wir reden aufhören, eine halbe Sekunde später kommt Musik. Okay. Also es dauert schon kurz. Suche am Pier nach Uniformen. Warum sollen hier vorn Uniformen sein? Ja, und am Phone soll man nicht auf die Map schauen. Tut mir leid, das macht doch keinen Sinn, nicht. Der Porsche. Am besten is Klump dann auch. Weil er cool ausschaut, weil er mir gefällt. Alarmsystem. Nö. Okay, ich akzeptiere einfach, dass da einfach eine Tasche mit Uniformen liegt. Security? Nein! Es war jetzt voll cool. Ey, da hat's jetzt zusammengestrudelt. Das war jetzt voll cool gewesen. Ich fahr nochmal zurück. Egal. Jetzt würd ich grad sagen, der Motorrad brennt. Da wird das grad gespiegelt. Es raucht. Das hat jetzt hinten 100 Leistung oder so. So. Jetzt aber schauen wir dem zu. Ey, da kommen Gegnerfahrzeuge. Ja, die fahren unten am Strand. Links vorn. Und gleich fliegt er. Okay, eine Hayabusa Treppen auffahren ist eher suboptimal. Wenn wir jetzt trotzdem auf. Was? Was? Wie bin jetzt ich gestorben? Hä? Holy shit, das Auto ist nicht kaputt, aber ich bin gestorben durch eine Explosion. Steig ein. Das lassen wir jetzt einfach einmal so stehen. Ja, das wird ein Clip. Alter! Erste. Ich hab kein Also, ich weiß vorher auch nicht. Ich glaub, ich schieß mal zurück, ne? Ja. Hey, mein Motorhaube blockiert mein Gesicht. Du hast da Platten. Ja. Warum hast du keine schusssichere Reifen mehr? Ich weiß nicht. Warum stellt sich mein Motorhaube so auf? Jetzt geht's wieder zu. Ich schieß mal zu. Geht nicht. Schaut das in Lego aus. Scheiße, jetzt hab ich's zugemacht, gell? Ja, mir kann's Gespiel sogar noch a wenig lauter mache. Noch a wenig schauen. Jetzt bin ich wieder leise, ich muss noch a wenig lauter reden mit meiner Autorität. Alter, ich glaub, mein Auto ist gleich kaputt. Nehmen wir uns einfach gleich einen Roller. Ich kann doch, ich muss Mutter anrufen. Bin ins Internet gegangen. Warum hab ich da keine schusssichere Reifen? Ich check's nicht, ja? Eigentlich hab ich die immer überall da. Das kann ich auch nicht. This is Morse Mutual Insurance. Weil es kostet 6000. I'll look into it. Das ist einfach das Moped, der durchgesprengt. Einfach so durchgegangen. Hat's brennen angefangen und dann hat's Puff gemacht. Ja, wie bin ich gestorben? War das die Explosion? Ja, daneben haben noch zwei andere Autos gestanden. Die haben die NPC-Autos damit in die Luft gesprengt, weil meins in die Luft gesprengt ist. Ja. Und wahrscheinlich bist du dann auch gestorben. After Hours ist angeschlossen. Was? Sorge dafür, dass die Beliebtheit deines Nachtclubs für 10 Stunden bei 100% liegt. Alter, ja, ich soll nicht lesen. Also einfach fahren. Dreh halt um! Alter! Du wirst aus deinem persönlichen Fahrzeug rausgeworfen. Nein, mein Auto ist kaputt. Ja, ich bin gleich unten. Ich hab den rausgesniped aus dem Auto. Wie ein. Ui, jetzt bin ich wieder hinten. Ich bin doch grad zu meinem Auto viere gerannt. Oder bist du da unten? Hahaha, bist du witzig. Hey, bist du da eingepackt? Ja, nimm mal. Bei mir bist du da herumgelegen. Da, da sind Spuren. Ich hab ein Foto. Ein Karin-Foto. Foto? Ein Foto. Und überschlag mich. Kofferraum ist aufgegangen. Ich sag ja, mir muss Motor da. Obacht. We're here to help. Wir haben nicht mehr was müssen dafür. Boah, die Musik ist richtig gut. Die Playlist, wo ich da geschafft hab. Jo. Jetzt ist wieder gar nicht leise, aber gerade immer so duscht. Raucht. Da war ich knapp drüber. Ey, hast du ja daneben gesetzt. Ja, können wir jetzt das Finale endlich machen. Nehmen wir einen Komet schon nimmer. Here it is, the big day at last. Optional Masken, brauchen wir das auch noch? Thing I've taken from you as a mentor is how to enjoy high-stakes robberies. And if there's one thing you're gonna take from me, it's how incredibly satisfying it is to ruin Tony McTony's day. Trust me, this is gonna be sweet. Ja, ist Tony McTony. Also die Leute, Eltern müssen echt das Kind gehasst haben. Sei nicht so geschert. Alright. Alright. Part and the submersible's ready to rock when you're up for a little sub hunting. Ja, wir haben ein Boot davon. Ah, kommt noch Paleto, ernsthaft? Look, I'm not saying Tony McTony has good taste. Nein, wir nehmen nicht den Transporter davon. But he's good at copying people who have good taste, you know? And trust me, everyone who knows what's up wants this car. Ah, ich bin eh MC. Das wird Vortex, Vortex, wo immer Motorrad. Ja. Da mit dir. Ganz gern vorne flögen. Du, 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 du. Bum, bum. Und schauen, wie viel später dass ich ankomme. Immer schön niedrig fliegen unter sei Radar. Waschanlag hab ich komplett vergessen gehabt, gell? Wie ich gestern einmal gespielt hab, ist mir so eingefallen, oh Scheiße, die muss ich auch ausladen. Wieso, weil das ist blöd, weil die, die Autos zum Waschen. Ja, die Beliebtheit runnergezogen. Ich weiß nicht, wenn du das einmal tust, Alter, kriegst du jetzt sofort Kohle wieder. Was hab ich denn gekriegt? Jetzt sind 3 oder 4 Tage hab ich gespielt gehabt, da war aber nichts drin da. Also keine Missionen erledigt. Der Tresor geht bis zu 100.000 voll, dann ist er voll. Ja, waren knapp 160.000, weil die anderen Missionen auch noch ausgezahlt worden sind. Ist jetzt nicht so viel, aber wenn du jetzt im Nachtclub das da kombinierst und. Ja, vergessen mein Handy leise zu machen. Ich hab's gehört. Jetzt geht das leider aber nicht mehr, weil es jetzt ein Facecam ist. Kannst du trotzdem normal runnerwischen, oder? Na, weil ich nicht dran komm. Das wird schnell ausmachen. Ton ausmachen. Wie weit hast du noch? Ist schon da. Dann, weil ich Profi-Pilot bin. Landest jetzt da drauf. Und schön mit. Ja. Oh! Oh, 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 verdammt. Doch, da nicht. Ach komm. Ich hab jetzt gestrudelt und dann war Lastwagen über mir. Ja, mei, das schafft wieder auch nicht jeder. Alter, willst du mich verarschen? Wo ist jetzt die gespawnt? Was denn? Ja, es spielt doch einfach irgendein Auto. Ja, mach ich jetzt eh. Soll ich dir entgegenfahren? Nein, aber der Karren hat mich auch überfahren. Steig ein jetzt, danke. Muss eh links sein, oder? Ja. Nein. Fahr bitte bis viere und dann erst da. Also da, wo du mich in dem Clip in die Luft gesprengt hast. Ich hoff, dass jetzt kein Ebbe kommt, sonst sprengen wir. Gibt's das in GTA? Das muss wirklich dann wieder kommen, ja. Es dauert noch ein bisschen. Jetzt müsstest du Fahrstuhlmusik rein tun. Ja, eigentlich schon. Ich würd jetzt gern irgendein Malle-Party-Mix einigen. Mit dieser richtig lustige Mission. Passt überhaupt nicht dazu. Jo. Du bist jetzt auch nicht grad so im Party-Feeling. Ja, das ist alles eine Maske, die du aufsetzen musst. Ich tu auch grad so, dass ich, als tät ich die mögen, weißt du, das ist ja der Unterschied. Ja. Jetzt geh, spring runner. Weil ich schon zurückgefahren bin. Perfekt ausgestiegen. Sitzt drin. Freilich rammst das Auto. Oh, Delfine. Warte, hätt ich jetzt eigentlich sagen müssen, Haie, gell? Warte mal, nochmal. Haie. Hey, remember to activate that sweet-ass sonar we got. We'll be able to find that sub no matter how hard they try to float under the radar. Then cruise the submersible through the moon pool. In that outfit, Tony's security will just think you're part of the team. Kosatka. Kosatka. Also ich hätt a Kosatka, mir müssen nur dabei die Sachen stellen. Die Nummer ja hei. Alter. Ja, man muss halt a wenig Rage Bait. Hast schon en Clip, den du ausschneiden kannst. Der erste is besser. Brasilien. Den hab ich noch nie kapiert. Was hast du nie kapiert? Was is denn da ursprünglich gegangen bei dem? Der Trymacs hat in FIFA Packs aufgemacht. Ja. Und hat die Flaggen irgendwie nicht kennt. Ich weiß es selber nicht genau, weil ich mir nie eigentlich nie wirklich angeschaut hab. Ja. Aber da mein ich, hat er zu irgendwelcher Flagge einfach Brasilien gesagt. Ah, okay. Ja, das Radar passt hinten und vorne nicht, gell? Ja, kann man aber auch irgendwie nicht, oder? Also is er pingen, wenn der Strich beim U-Boot is. Die Mission geht mir so auf die Nerven, dass du also ewig weit fahren musst. Dass du irgendwo hinkommst. Ich hätt das Unterwasserauto. Ich weiß grad den Namen nicht. Gesundheit. Also, ich hoffe, das haben wir gehört. Nein, ich hab mich, glaub ich, noch rechtzeitig gemutet. Ich hab's gehört. Uff, was gemacht. Ich hoff, der Stream hat's nicht gehört, wenn nicht, tut's mir leid. Warum bist du jetzt ausgestiegen? Steig ein wieder. Ja, aber doch irgendwo aus, ja? Steig ein wieder. Ja. Ach so, ach, ich bin so dumm. Der obere Eingang is ja für den Hubschrauber. Der untere Eingang is fürs U-Boot. Wundert mich schon, warum's nicht die ganze Zeit geht. Profis. Keine Ahnung, ich hab kein U-Boot. Also. Ah. So, und jetzt einfach unauffällig verhalten. You in? Oh, fuck yeah! Let's fuck up their navvies. Unauffällig und erst mit Entgegenschuss. Head to the engine room. It might be sealed up, but good thing we got a cutting torch. Du machst das. Das will er überhaupt nicht aufgehen. Macht da ganz viel Sinn, dass du da irgendwas so mit so einer Blowtorch so ein bisschen U-Boot-Stahl ein wenig schneiden. Macht ganz viel Sinn. Ah, drauf schießen, hast du Schalldämpfer? Ja. Da steht auf jeden Fall einer. Jetzt nochmal. Ey, warum kann ich da nicht umballern? Ich weiß nicht. Weep, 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 weep. How are we gonna get out of here if we can't drive this thing? That's why we're capping the head security next. He's got the control codes we need to make sure we can make a break for it once we secure the car. Sending you a pic of this goon now. Irgendeinen Typen darf man nicht killen. You fucking penis! Da is nein Affe da, ja. Wo hat er denn das geschickt? SMS. Boah. Der hat einen Helm und Ding um, eine Panzerung. Kann das Handy aus, oder? Du kannst bei normalen Schüssen jetzt, ne? Alter. Ah, der is unter der Trepp drin gestanden. What the fuck am I doing? Gut, dass es kei Dinger net gibt, gell? Ja. Oh my God! Someone's been hit! Hands where I can see 'em. Ja. Hast du One-Pump gekriegt? Wo? Ah. Da is der Typ. Help! My buddy's been shot! Help! Hopp, ne? Man down! Ich durchsuch, ne? You fucking penis! Head to the helm once you get the codes. Just enter them into the console and you'll have control. You fucking loser! Fucker! Mit em Affe, oder? Drop the weapon! Look out! Fucking piece of shit! Die, you fucking asshole! Hijo de puta! You fucker! Hands up! Get cover! Hijo de puta! My partner's... Gib mir die Steuercodes ein. Ich steuere das U-Boot. Oh, net. So, jetzt kann ich fahren. Ich muss mit dem ans Land fahren. Since we fucked up the navvy, this thing can only go straight. Luckily, that's exactly the direction we need to go. Just run this thing right onto the beach in front of you. Ah, ich muss auflaufen, ja, okay. So, wenn sich das U-Boot mehr eingraben tät, wenn man wirklich am Strand auffährt. Du bist gemutet, Alter. Die ganze Zeit schon. Super, ich bin gemutet, ich hab die ganze Zeit geredet. Ja, ich hab mir schon gedacht, warum bist du so starr? Und jetzt hab ich gesehen, dass du eigentlich redest. Wo sieht's aus, ey? You good in there? Man, I bet that shit was awesome! Okay, but look, we don't have a lot of time. Russisch U-Boot an einem amerikanischen Strand. Activate the landing pad and get the car. Ist das Auto hässlich. Kriegst einfach auch nicht gefressen, ne? Zack. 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 Ey, du, wie kannst du immer noch nicht tot sein? Du rennst schon hin. Okay. Aktivier jetzt mal die Scheißteil. So piepst's irgendwie die ganze Zeit. Ach. Piep, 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 piep. Was ist nicht die Scheinmarke? Doch. Ja, E-Tron, oder? Ja, E-Tron. Okay, ganz weird, da waren wir im U-Boot und bist vom U-Boot umeinander gefahren. Hast du das Auto vielleicht nicht so kaputt machen? Doch, bei der Preis orientiert. Bestimmt, aber naja. Das ist so ein Hund zu haben. Ja, der ist total tot. Weiß nicht, da ist gerade ein U-Boot an am Strand aufgetaucht. Ich What service are you looking for? Da waren Steine. Give me a call back when simple decisions don't freak you out so much. Kann ich bitte am Fahrersitz umsteigen? Ich weiß nicht. Ich bin heraus. Jetzt. Bin tot. Ah, doch, kriegen kann. Was ist das für eine Scheißmission? Alter, ist da voll Polizei um mich rundum. Ich bin wieder tot. Steig ei. Alter, steig doch über Beifahrersitz ei. Ich sitz. Ist wurscht, ich hab noch roten Balken. Ich hab jetzt fast das Sägewerk geöffnet. Ist das ein Dreckskorn. Der fährt sich richtig kacke, ja. Das hab ich mir auch schon gedacht. Boah, das ist scheiße, Alter. Wo ist die? Wo ist denn der Tunnel? Alter. Da links. Stehen jetzt aber auch dran. Alter, hast du das gesehen, Alter? Alter. Taktischer Ausweicher war das. Taktisches Ausweichmanöver. Ja, da werden aber mehr. Ich glaube. Herrgott, na. Es gibt keine Mission, wo so viel Polizei umeinander huckt. Ja, kann ich. Wenn die uns jetzt auf Wasser gehaut hätten, gell? Wo? Was ist das Problem? Is eh wurscht, weil der Lamar hat gesagt, das erste Auto kriegt er. Deshalb hab ich mich für das entschieden. Oder Lemur oder wie der Typ hier heißt. Keine Ahnung. Jetzt glaub ich, wird's aber braver. Ja. Aber ich noch weit noch weg, dann muss dann noch eine Strecke machen. Ist klar. Alter. Rennt sich grad alle weg. Ja. Damn. Damn. So stark hier. Wie hat mich der jetzt noch getroffen? Jetzt so. Weiß nicht. Alter. Also, so schnell kann ich nicht reagieren, wie der umgezogen hat. Ja. Also wenn es so weitergeht, müssen wir in den Ding reinfahren. In Kanalisation wie beim Casino halt. Ganz ehrlich, Hans, gefällt das selbst da reinfahren. Es gibt Missionen, wo du da reinfahren und reinrennen. Echt? Und das Ding is jetzt noch 380.000 wert. Du reparierst es ja wieder. Beim Shop. Alter, wo is das SWAT unterwegs is. Natürlich springen die, ja. Hab's dann verloren. Ui, hast du den Drift gesehen? Ja. Komm bis da unten, gell? Ich glaub eher, dass man, weil man in der Stadt nicht, oder vorher schon das Blinken angefangen. Oh, die stehen unter dem Eingang. Ja. Musst nur warten, bis wieder alle despawned han oder weggefahren han. Ah, ich han jetzt schon ein paar Missionen wieder gehabt und da han sie einer gerannt und einer gefahren sogar. Da han sie sogar da oben gesprungen, so wie mir. Ja. Die han ausgestiegen. Und wieder. Hubschrauber vom Tony McTony is aber immer noch gemacht, ne? Okay. Wechselt in den roten. Alter, wenn's hängt. Wenn's hängt, da is 20 FPS. 15. 14. Alter, laggt das. We getting out of money. We getting out of money. Jetzt feuert er an. Nee, mit dem Schnaps, den ich auf der Insel gestellt hab. We getting out of money. Er kennt die Flaschen. Ah, Jamal heißt er. Nicht Lemur. Du bist ein Lemur. Profitable than the MBA Papa bought you. Alter, das laggt aber auch noch. Ich hab 8 FPS. GPU und CPU komplett überfordert. Aber von was? Ich weiß nicht. Aha! Okay, now you drink, yes? Of course, of course. What a bullshit. Down the hatch. It's good shit, huh? It's very exclusive. It's very hard to find. Just like something else, huh? Oh, you are a genius! Look at it! It's beautiful. Worth PJing in just to see. Jamal, be excited! It's a beautiful. Hell yeah, this shit is lit, cuz. Your boss is in a class of their own. Take a picture of me with it. Come, come, come on! Yes, yes. Huh? Nice. Oh, yes, the tequila. Yes! My God, this is the real baller shit. Genau. Mit zwei Raubgütern am Beutel. Das Auto und den Tequila. So, what are you going to do with it, huh? Is this one for me? I have the money with me. No, du musst die GTA neu starten. I'll go back to Liberty and either this magnificent beast will follow shortly after, or you'll send me an even better one. Should such a thing even exist. Come on, Jamal. You send me an even better one. Wallahi, let's roll. Shit, shit, shit. Haha, bro, woo! Geht das Auto jetzt? Kein Leben verloren, alle Herausforderungen abgeschlossen, innerhalb von einer Minute gefunden. Mehr als 15 Kopfschüsse. So, I was thinking, staff party tonight? Cool. Or not, or not. It's okay. Aber was ist jetzt mit dem Auto? Das wird jetzt da ausgeschlacht. Oder verkauft. Die steht jetzt da. Und kannst jetzt ausliefern oder ausschlachten lassen. Next time I see him, Ja, verkaufen bringt ja immer mehr Geld, warum sollt ma das ausschlachten? Weiß ich net. Is ja dumm, oder net? Ich verkauf's aa jedes Mal, ja. Das war jetzt der teuerste, oder? Bei dir? Na, das war der erste. Weil er gesagt hat, der hat geheißen, der gehört am Lamar. Deshalb, Jamal. Deshalb hab ich nur den gestohlen und net en anderen. Weil ich mein, dann kriegt er den und dafür krieg ich das Coole dann. Oh, okay. Okay, dann liefert ma das aus mit 8 FPS. Stimmt net, ich hab 700 FPS jetzt. Ha, Controller is 800. Aus. Han wieder keine mehr. Time to get. Was, jetzt Musik eingeschaltet? Okay. Stimmt. Alter, danke. Dann hab ich die weggerammt, das hab ich net gesehen, weil das hängt. Ah, jetzt bleibst du, ich fahr schon. Dass du kein Nutzung kriegst. Ich weiß net, wo ich steh. Ja, bleib, drück auf Brems, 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 passt. Aussteigen. Ich bin schon längst auf der Brems gestanden, aber okay. Wieder das Motorradl. Gut. An 11 FPS. Cool. Ja, du machst das dann schnell einen Neustart. Achso, ja, dann kann ich kurz austreten. Piep, piep. Miep, miep. Gut, dann bin ich da jetzt net gestorben. Wie kannst du vorher gar keine Nutzung gekriegt haben von dem Auto? Weiß ich net, haben bei mir ganz klar. Weil du bei mir im Team bist. Meinst du, das zählt? Weiß ich gar net. Ich hab's Auto gerammt. Aber jetzt net einmal volle Punktzahl gekriegt. Och. Ich hab ihn wirklich noch kurz angeeckt. Geil. 10 Millionen mit verkauften Autos. Hab jetzt wirklich gar nix gekriegt, Alter. Cool. So. Ich glaub, die Missionen spielen wir nimmer. Oder jeder für sich. Ja. Das is ja kack, wenn ich gar nix krieg. Nee, jetzt is das Moped weg. Entschuldigung. Oh, mit dem Kopf in die Wand rein, jawohl. Ohne Helm. Und erst jetzt du mich kurz unterhalten. Ja, ich darf jetzt schnell mein Zeug verkaufen, zumindest einmal das Kokainlabor. Ja, ich starte das Gebäude dabei und bin kurz weg. Okay. Ah, verkauft ma dabei net. Dauert zu lang. Vor allem allein. Fahren wir dabei mal schnell in die Autowerkstatt. Ich wollt mich grad als Boss registrieren. So. Schnell markieren, wo ich her muss. Weiß so auswendig. Alter, das kann nicht sein. Da hat's mich wieder runner gemountet vom Motorrad. Bauen mer schnell mal auf unsern Porsche schusssichere Reifen drauf, damit mer das Problem schon nimmer haben, wenn mer mit Missionen damit fahren. Und da mal gucken. Ich glaub, dass ich da noch schnell ein Auto tune und dann wegfahr. Is er eh schon wieder da. Reifen. Reifen, Reifenverbesserung. Ich hab tatsächlich keine schusssichere Reifen drauf. Ich glaub, da is mir das Geld ausgegangen. Bist du wieder entmutet? Ah. Ja. Oh, Entschuldigung. Ah, jetzt hab ich's. Was hast du? Was hast du da? Was hast du da? Was? Nix, genau das is das Schlimme. Ich hab ein Auto gehabt, das wo ich nicht getunt hab, sondern ich hab's gleich ausgeliefert. Geht das? Na, das geht doch gar nicht, oder? Na. Den hab ich schon getunt gehabt. Getunt, aber nicht ausgeliefert. Ja. Das andere hab ich noch nicht getunt, also beziehungsweise getunt schon, aber noch nicht zahlt. Weil ich da kein Geld nimmer gehabt hab. Ah, jetzt Bock auf RP eigentlich. Was? Und Bock auf RP. Was ist mit RP? Ja, Bock auf RP. Du kannst ja RP spielen. Ich muss mir erst wieder whitelisten lassen. Dann muss man überhaupt erst mal einen Server dafür aussuchen. Ah, du hast schon ein schwieriges Leben, Mann. Ja. Ist ganz schwierig. Wo bist du eigentlich hier so? Was? So, oh, er freut sich. Er freut sich. So, jetzt gibt mir noch einen geilen Bonus. Komm. Ah. See you on the flip side. Ah, fliegen wir schnell mit der Press, ist ja wurscht. Ich glaub, in meiner Autowerkstatt ist auch noch ein Heist zu machen. What's up? Laters. Bei mir kann alles verkaufen. Hä? Bei mir kann alles verkaufen. Du bist schon wieder furchtbar leise. Bei mir gehört alles verkauft. Deine ganzen Unternehmen, oder wie? Ja. Bei mir, glaub ich, ist nur Kokain. Bis jetzt. Bin mir aber nicht sicher. Ich muss jetzt dann gleich mal nochmal schauen. Du kannst auf jeden Fall noch Autos stehlen mit einer Abschleppung. Bringt dir die Woche gut Geld. Ja, so 80, 70.000. 2 Minuten haben sie erledigt. Ja, länger. Boah, gegen mal 5 Minuten oder so. Boah, schlimm. Mhm. Wie viel hab ich? Das machen wir erst mal das. Ich brauch nur noch Security-Uniform. Ja, die mach ich schnell, Leute. Wenn wir das mal geht, dann fahren wir beide Zeitrennen. Stellen wir wieder beide das Auto. Blinkerst. Blinkerst du. Du blinkerst. 8,5 Kilometer, Alter. Oh, das Paket ist nicht hier unten. jetzt net zu. Du grad Dorn aufgemacht, ich hör's net piepsen. Ich hör's net piepsen. Müsst ich die Musik ausschalten dafür. Das kann aber net auf dem Gebilde da oben sei, oder? Holy shit! Hab's gefunden. Alter, war das laut. Ha, okay. So, Zeitrennen. Bist du bei dir auch schon wieder so leise? Ich glaub schon. Ich bin brutal leise jetzt. Was? Ja. Zeitrennen is da, das Zeitrennen is da und da is Unterschlupf. Das heißt, wir machen erst das Zeitrennen. Drogenversteck, oder? Oh ja. Dann machen wir jetzt erst das. Da is noch mehr Zeit, oder? Alter, ich hab grad ein Auto weggebracht, Alter, ist schon wieder eins in meiner Werkstatt drin. Aber das kann ich net fahren, weil ich das Ding net kann, oder? Ja. Ja, da brauch ich einen Control. Okay. El Bandito. Pacific Bluff. Oh. 3 Minuten 30 Zeitvorgabe. Alter. Steht wirklich. Ah, da unten steht es, hab ich's gesehen. Da müssen wir hin. Oida. 3 Minuten 30. Ja. Beweg dich doch net so viel. Ich, wenn du grad den Stick einmal ein wenig bewegst. Warum drehst du so krass? Bist du behindert? Is möglich. Is möglich. So. Ach, geht's mir am Zeiger rum. Tschu, weg. Da hat's kabumm gemacht. Is möglich. Auch wenn's knapp wird. Kann schon verkaufen. Wir starten mal von neu. Hey, ich glaub, die hat so ein wenig gemault. Da musst du die Streck in einem durchfahren, gell? Wenn du da irgendwie Moped drüber fährst, so kannst du vergessen. Wieso ein Zeitrennen? Gesehen, wo ich hinfahren muss. Ich muss zum Leuchtturm fahren. Da war ein Haus. Ein Haus. Du hättest den Wallride runterfahren können. Ach Gott. Ja. Da is der Staudamm. Was is denn eigentlich, wenn ma anders davon? So einfach. Na, Autobahn is gscheiter. Ba, ba, ba. Da bin ich aa gspannt, wie des in GTA 6 wird, die bleede Reiserei die ganze Zeit. Vor allem, wenn die Map noch größer wird. Ja, Flugzeug, Hubschrauber. Ja. 200 Dollar Schnellreise. An gewisse Punkte mit dem Taxi oder so, weißt du? Ja, des kann gut sei. Anders wird's echt. Sorry. Der Jump muss jetzt funktionieren. Hey, ich glaab, die haben schon wieder runnergefahren. Starte von neu. And again. Dass sie einfach mehr scheene Strecken haben. Ernsthaft. Ich hab schon wieder en Patzer in der Brille. Und jetzt raus genauso, genauso vor der Linsen. Besser. Besser. Muss, Mutterl. Ich glaube, dein Fahrzeug ist kaputt gegangen. Mors Mutual, we're here to help. Ich hab eh was zahlen müssen, dass ich's kaputt gemacht hab. Ja, ready to rock. Das sind übrigens fast 10 Kilometer Strecke. Jawohl. Ich hab jetzt auch 10 Kilometer zum Fliegen. Alter Vater. Aber nicht auf 3 Minuten 30. Ich kann jetzt wie Rennen machen. Was der Wartsten? Bist noch niemals gefahren, also labert nicht. Wenn's mit dem Motorrad abgeht, ist das eh easy. Ja, siehst du, wie viel Spasten auf der Straße umeinander fahren? Musst du grad ausweichen, du Schwachschwalbe. Hey, da war ein Baum. Ja, ich war schnell dran. Gut, dass ich das nicht fahr. Der mich nur aufregt. Nein. Wie weit startst du denn jetzt schon? Ich glaub, da ist man schon zweistellig, ja. Die geben die orangenen Böller. Verarschen jetzt. Stimme jetzt los? Voll der Voice Crack. Das Wochenende, Alter, nie gekommen. Jetzt bist du von Haus aus schon im Kopf. Entschuldigung, das war gemein. Jetzt raucht's schon wieder, oder? Alter, nein, sag jetzt nicht, ich muss jetzt auch die gleiche Kackmission machen und mit dem U-Boot da reinfahren. Kann man sich so stellen? Concentration, concentration. Ich bin auf der Autobahn. Ja, okay, jetzt können wir durchfahren. Jetzt können wir durchfahren. Nein, es fängt zu laggen an. 35 FPS. Ärgerlich, oder? Komm. Komm. 40. Mit 40 schafft man das. Weil, bitte, bevor nie heute schon wieder. 40 FPS gelangen. Was ist denn? Entweder tauchst du oder du bleibst oben. Mit Steuerung tauchst. Tauchst. Ich fahr mit Controller. Dann weiß ich nicht. Ich weiß eh, wie man taucht. Alter, da ist ein Flugzeug angestürzt. Oder ein Flugzeugteil im Wasser. Ja. Da liegen mehrere Flugzeugteile. Hab ich vorher nicht gesehen. Kennst du den nicht? Ha? Was du für GTA spielen? Halt doch einfach die Fresse! Warum bist du so? Oh, nein! Mann, nicht vom Ziel! Jetzt ja, sehr schön. Komm, komm. Ich spiel jetzt noch 28 Minuten. Komm, komm, okay. Das schaffen wir trotzdem. Das ist schon so gut. Das schaffen wir trotzdem. Geh bitte vor den Grund rein. Ja. Hab's geschafft. Bin einfach Profi, ne? Jetzt. Nix. Oder? Jetzt tauch ich auf. Du sollst runter. Easy. First try. Also im Cut dann, im Schnitt machen wir das so, als wär das der First try gewesen. Nur is auf Twitch, nur is auf Twitch kennst die Wahrheit. Es geht drauf an, wie grob ich das halt. Ich check's nicht, keine Ahnung. Was wollen i für einen Stiefel haben? Ja? Eine richtig gute Lösung jetzt gefunden, gell, für die Unterschlupfe zum Ausrauben. Weil? Einfach zwei Granaten reinwerfen und fertig. Ja, für das Drogenversteck. Du wirst nicht angeschossen, kannst kein One-Pump nicht kassieren, nix. No dickheads allowed. Where you gonna run now? Taking it home! Und tschüss. Dick for brains. Okay, ich hab mich selber durchgesprengt. Ah, der Vorführeffekt ist der Wahnsinn. Immer wieder schee. Lost MC, asshole! Run and hide! Was für Waffen hab ich denn überhaupt? Den Schalldämpfer drauf? Oh, oh, oh. Ich glaub, ich hab tatsächlich net ebbes drauf. Schalldämpfer, Pumpgun. Ja, nemm ich aa, ja. 5, 2, 1, 8, 91. 5, 2, 91. Jo, open. Mach auf den Schinken. Haben wir noch mehr Masken auf, ja. Alt G gedrückt. So, und nächstes Zeit oder net? Oh, er schießt mich ja komplett. Alter, lecko Fanny. Was ist denn? Warte. Let's go. Was ist da? Nein, wir sind in die andere Richtung, ey. Schießt mich ja komplett. Fuck you. Fuck you, Tony. What's your name? Tony. What's your name? Secret. Fuck you, Secret. Fuck you, Tony. Secret. Monster Jam. Im Baum ei. Du da. Lass mich mal in Ruhe da hinten. Bevor er schon einen reingehaut. Du aa. Komm, komm, du aa. Komm, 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 komm. Auf, auf, auf. You fucker. Das war aa kein Jubel. Alter! Willst du mich verarschen, Mann? Das war El Coyote. Warum stellst du schon wieder einen mit der Pumpgun, Alter? Wenn das Zeitrennen die Strecke ist, dann nehmen wir ein anderes Auto. Anderes Motorrad. Mein Hirn und die Führer. Ciao. Tschüss. Ja, das bleibt unten liegen. Begib dich zur Brücke ein, das war sehr viel, gell? Sind wir da durch? Warum spawnt das da? Okay, ich hol mir mein Moped doch. Keep it now, you fucker. 500 Dollar. In jedem Fall wenig. Ja, die Sonne kommt wieder einlagern. Alter! Auf einmal steht wieder einer hinter mir. Der wird mir nicht mehr auf der Karte angezeigt. Oh. Okay. Ich kotze, Alter. Okay, Versuch Nummer 2. Wo bist du denn? So, da ist keiner mehr. Kann ich da vorne übertreten einfach. Profi. Zack, einfach ein Profi. Wenn natürlich einer im Chat ist und der sagt, ups, der hat einen FiveM oder RP-Server. Der darf gern da im Chat Werbung dafür machen. Dann schau ich mir den an. Grube bringen mer aa noch dazu. Na, gewiss net. Na geh. Mir hat des aa Spaß gemacht. Aa wenn's ko richtiges Erlebnis war. So gewesen is, des is irgendwie mehr GTA Online gewesen. GTA Online mit Zusatzfunktion. Persönliches Fahrzeug wurde zerstört. Ja. So. Hayabusa is halt einfach net. Es is halt einfach. Es is einfach a Roller. Es is halt einfach echt, muss ich die Schnauze halten. Ja, fahren mer Pizzaroller. Vielleicht springen mer damit net auf die Schnauze, würd ich sagen. Das trotzdem. Ich will das geschafft hab. Das ist Schlaganfall. Beide Song-Hunter haben's geschafft. Alter, da steht ja noch einer. So, geh durch da. Da, Miedl folgt. Habe die Ehre, Miedl. Grüß dich. Habe die Ehre, danke für den Follow. Ehre, Miedl. Der Miedl. Hola. Hola. Ja, ich muss Mutter anrufen. Hola. MMI, we expect the unexpected. 6000. I can do that. You can do that. Wo is er hingeworden? Net vergessen, morgen Probealarm. Was für Probealarm? 11:45 geht der Piepser ans Handy. Ja, gut, dass ich keinen Piepser nicht hab. Ja, ich muss, das Handy geht trotzdem. Das Handy, und das Handy verstecke. So. Jetzt abhauen. Will, wenn du, dann komm ich morgen noch vorbei und hol mir ihn an, wenn du daheim bist. Das Handy geht net an, wahrscheinlich. Ja, wann, ja, schreib, Das Handy geht net an, okay. Schreib mir auf WhatsApp, wann du Zeit hast, dann komm ich vorbei. Ja. Weil ich hab eigentlich immer Zeit. Wo muss ich hinfahren? Wieder. Nicht mit dem Moped. Nicht mit dem Moped. Okay, lass du mal in Frieden. LSD-Labor, Liefermotorrad anfordern. Ja, es stoppt mei Karr net. Shut the fuck up and stop your vehicle now. Du hast mich jetzt echt noch zusammenfahren müssen, oder? Wann darfst denn du die Runden drehen? Mit dem Auto? Mann, a ganzen Zeit, wart. Wollt morgen vielleicht eh noch Runden drehen, mitten. Ja, wie gesagt, musst nur sagen, wann, ich hab eigentlich immer Zeit. Fahr ich morgen nicht auf Baustelle. Freut mich nicht. Er kommt diesem Wallersdorf. Steh. Weißt du schon, dass der bald einziehen möchte? Ja. Ah, Olli, bald haben wir's geschafft, unser Follower-Ziel, gell? Stimmt, wir haben einen Follower, dann haben wir 150 Follower. 150, gell? So. 7 Kilometer, 2 Minuten 30. Verpissen Sie sich, danke. Ja, trotzdem. Haben eigentlich noch gar nicht wegen dem Sound geschaut, ob der passt. Aber ich geh davon einfach aus. Ich hab auch noch nicht geschaut. Das entscheid ich spontan am Nachmittag irgendwann. Ist ausgemacht. Okay. Aber wahrscheinlich eher auf die Nacht, oder? Namiddag geht ab Mittag los. Ah, super, merci, ich bin hin. Oder auch nicht. Milo hat ein Schimpfwort geschrieben. Was? Der Automod hat's gleich mal ausgefiltert. Ich erlaub's. Er hat Aff geschrieben. Ja, nur mal schauen, ob ich Zeit hab. Alles klar. Spontan. Du musst schon Zeit haben, weil dann kannst du nämlich deine Plastikdinger auch gleich mitnehmen. Plastikdinger. Ich hab jetzt gesehen, eins hat ein wenig einen Fehler beim Clip gehabt, aber das macht nichts. So. Ist bei dir wurscht. Da werden sowieso ein Haufen Löcher reinkommen in den Ring. Warum? Löcher? Ja. Wenn das ein Drahtscheibe rundum ist. Also, du hast einspickt jetzt. Ja, irgendwann willst du mal daneben. Nein! Ey, wie sollst denn du das schaffen? 7 Kilometer auf 2 Minuten 30. Alter, wie haben wir die jetzt schon wieder gesehen? Der hat. Ah! Das gibt's ja gar nicht. Die können mich nicht gesehen haben. Die war hinter ihr, weit außerhalb vom Sichtradius. Muss ich durch das andere Moped herum? Da waren noch Flüge oder so. Ich hab einen Stern verloren. Hab ich eigentlich richtig markiert, wo man hinfahren muss? Ja. Alles Gute, einen guten. Einen guten, habe die Ehre. Einen guten, habe die Ehre. So. Ah, jetzt hab ich auf einen anderen Monitor geschaut. So, war wieder Polizei dran. Jetzt geht die Karre, ich weiß gar nicht, wie sie Offroad fahren können. Eh, Zuga! Zuga! Möchtest du noch so Driftrennen fahren später? Oder was müssen wir da für ein LSK mit? Was müssen wir da für überhaupt fahren? Keine Ahnung. Das Auto, was da drin ist, ich glaube, ist wieder nicht geil. Und ich möchte 3 Tage müssen wir auf jeden Fall hintereinander fahren. Ja, ich möchte trotzdem haben. Ja. Was macht denn der rote Hubschrauber? Der verfolgt den Scheiß auf mich. Weil die Polizei nicht wieder dran an mich. Aber da kommt der Polizeihubschrauber. Weg, weg, weg. Jetzt hab ich los. Es kann doch nicht so schwer sein, das Ding zu fahren. Haben sie ja wieder die bescheuerste Strecke dafür ausgesucht. So, was tue ich jetzt dann noch? Jetzt hab ich das Auto zurückgefahren. Ja, fahren wir dann noch einen Drift und dann. Ist ja Driftrennen. Ich weiß nicht, ich fahr mich an und schau. Ja. Entschuldigung. Ich habe gegähnt. Hab's da mal zugehalten aus. Aber du hast Mir ist wurscht, weil mich sieht keiner. Ja, du hast ja gar keine Kamera, ne? Hab ich wieder vergessen. Also der Moped ist jetzt doch schneller geworden, aber zeitlich wird das trotzdem knapp. Das ist fast wie ein HSW-Rennen. Schon wieder von vorne anfangen. Und jetzt raucht's Moped wieder. Kannst du das mit einem normalen Auto fahren? Ja, das normale Zeitrennen kannst mit allem fahren. Ja. Aber du bist net so wendig mit dem Auto auf der Streck. Ja, dafür strudelst du halt net. Ich bin so dumm. Vorher schon gestartet, oder wie? Warum fahr ich net einfach über Paleto Bay? Statt dass ich da durchfahr. Weil's zeitlich wahrscheinlich net geht. Aber die Paleto Bay kann ich durchspeeden. Weil so han's 7,2 Kilometer. So. Kommen wir zurückgefahren, auch den Karren. Den kreisligen. 6,5, ja. Und das ist streckentechnisch gleich und da kann ich volle Bulle durchspeeden. Ich glaub, dass ich das ganze Zeit Offroad fahren hätt net tun müssen. Kann net sein, dass ich's net schaff, weil das Moped kaputt ist. Speed and Power. Verkaufen für 330.000. Das gefällt mir. Der war knapp. Da ist mer fast am Schenken gegangen. Le Schinken? Le Schinken. El Coyoto. Müssen wir eigentlich jetzt Coyoten einblenden mit dem Sombrero. Im Schnitt. Musst du im Schneid kreativer werden. Alle. So wie bei die Beats quasi mit Joy. Wie Le Baguette. Nein! Ah, warst du? Musst du ein wenig kreativer werden beim Motorradfahren. Schau mal, wo das drum liegt. Weit weg. Und jetzt bin ich da an der Stelle. Jetzt darf ich da wieder umfahren. Das macht doch keinen Spaß mehr. Dann fahr's halt net. Aber es sind 100.000. Ja, ich hab jetzt auch grad 100.000 gekriegt, weil ich den Raub abgeschlossen hab. Die 100.000 muss ich mit dem Produktionsbooster auch ewig schnell. Ja, stimmt, ich müsst halt eigentlich Kokain nochmal machen. Da ist der Produktionsboost völlig umsonst. Grüß dich, Erwin. Was verkaufst denn? Was ist denn los? Okay. Later on. Da haben wir wieder 587.000. Ich hab über 3 Millionen gehabt, bis ich mir die Dreckswerkstatt gekauft hab. Und jetzt kannst Autohaus zum Autohaus machen. Ja, aber ist auch nicht schlecht, oder? Sehr langweilig. Muss ich nicht einmal aktuell nichts mehr interessant sein, weil die anderen zwei nicht da sind. Ich denke, nur Lester heißt es, dass wir da endlich mit tun haben. Dann schaffen wir das sowieso nicht. Wenn du gar nicht sterben darfst, ohne dass du neu anfängst, schaffst du es nicht. Ja, jetzt haben wir, die anderen haben das letzte Mal noch, da bist du nicht da gewesen. Ich glaub, die haben nochmal sechsmal neu gestartet, bis sie's geschafft haben. Komplett, sechsmal komplett neu gestartet. Weil dann hat der eine das Auto kaputt gemacht, dann hat der andere das Auto kaputt gemacht, dann hat der andere den anderen überfahren. Dann haben sie, glaub ich, einmal Geiseln umgebracht. Die haben einmal alles, einmal komplette Paletten haben sie geholt. Und du darfst über mich schimpfen. Oh nee. Wie sie dann gesehen haben, wie sie sich anstellen. Dann haben wir gedacht, ja. Alter, das Auto, das ist so. Du hast aber richtig gesehen, wie die Laune bei denen von Ding immer wieder runtergegangen sind. Wundert mich nicht. Gelangen drei Tage in Folge unter die Top 5. Gelangen drei Tage in Folge unter die Top 5 in einem Rennen der LSK-Serie. Dann fahren wir driften einfach. Ja, aber jetzt dann. Ja, ich glaub, ich hau dann ab. Ja, du musst mal wieder ein. Achso, du haust dann wieder ab, ja, musst wieder einladen. Hier, stell ich mich an. Springen wir dann. Hat deine Mission nicht weiter? Nein, ist ein alles auch Schmarrn. Wirklich noch, ja. Ja, der darf kaum selber gewhitelistet, oder? Ja, Schmarrn. Driftrennen. Ja, jetzt haben wir alle durch. Dann kommen wir mit zur Gang. Okay, kleine Hose. Ey, ich hab wieder 30 FPS. 10. Und der Klon. Das wird interessant. 14 FPS. So, dann können wir das mal spielen. Oh, ich hab mir grad mein Zeh angehaut. Oh. Karma. Oh, genau ein Zehennagel auf die geschoben und die Gaspedale vom, oder die Pedale vom Logitech-Lenkradl. Du bist ganz wichtig, noch gesagt hast, Werbung fürs Logitech-Lenkrad. Das muss ich schon Werbung machen. Alter, wie soll denn das funktionieren mit 13 FPS? Also wenn ich die noch besiege, wird's peinlich für die. Tut mir leid für den Streamer jetzt, aber das machen wir jetzt noch und dann ist eh Ende. Und GTA. Warum hat es nicht so gerechnet? Bei mir auch. Bin auch gegen einen Stempel gefahren, wundert, dass das nicht gelöscht worden ist. Aber nirgendwo gegengefahren, aber mir hat so einfach hochgerechnet. Wie viel hat's da noch gerechnet? 37. Okay. Ich hab wieder 20 FPS. Nicht besser. Und 15.000 verloren. Ja, okay. Herzlichen Glückwunsch zu deinem Sieg, ja. Okay. Das kann ich nicht mehr. Zwei Runden. Zwei Runden hast du eingestellt. Ja, also kannst nerven, wenn ich in der zweiten Runde verkack. Achso, du hast zwei Runden eingestellt. Ja. Wir haben schon wieder meine Kreditkarte verloren. Alter, war der knapp. Ich weiß nicht, ob ich mit 18 FPS das da in der Chance habe. Der Strand war voll cool irgendwie. Ja. Da hast du gewonnen. 80.000 Punkte gekriegt. Nein. Ich hab erst mal Multiplikator verloren und dann hat's Punkte eingesammelt. Wie viel Pech muss man denn haben? Jetzt hab ich 12.000 Punkte mal eins gehabt. Pech. Ja, jetzt hol ich die 100 Büßen nochmal ein. 117.000 Punkte. Ja. Ja, scheiß FPS, ey. Warum ist eigentlich das? Nee, das, die Verzögerung ist so drauf. Cool, Multiplikator verloren, Punkte so eingesammelt. Wieder mal eins. Wunderbar. Du weißt, wenn ich nie beende, das ist dann auch nicht schaffe, glaub ich, Top 5. Bist du noch so weit hinten drin? Ja, ja, schaffst du aber nicht mehr. Ja, ich fahr jetzt einfach durch. Also, komm, komm. Das ist mit dem Driftauto nicht möglich. 10 FPS. 15. Ja. Sagt er, sagt. 14.000. Ja, ich sag einfach gar nichts mehr. Ja. Mich wundert's auch nicht, wenn jetzt dann in 10 Minuten oder 5 Minuten der Computer wieder anstürzt. Ehrlich. Das ist nur die Frage, woran das liegt, gell? Ja, jetzt hat er wieder wochenlang nichts gefeiert. Und jetzt auf einmal kommt's wieder und jetzt geht gar nichts mehr. Ja. Vielleicht musst du wirklich mal neu aufsetzen. Ja, aber den mach ich dann nächstes Wochenende. Dauert doch nicht lang. Jo, dauert schon lang. Da kommt drauf an. Normal kannst du deine Daten behalten, jetzt wenn du dann grad Systemdateien aktualisierst irgendwie. Ja, wenn die Daten behalten, dann haben Systemdateien auch dabei. Und da jetzt wirklich erst mal ausprobieren, wenn du vielleicht auf eine andere Festplatte dein Betriebssystem draufziehst. Kannst nicht, kann man ja nicht einfach so umziehen, musst du uminstallieren, oder? Ja, dann installierst du das zweites Mal. Ja. Ja, ich mach schon eine Abmod. Ja, stimmt. Entschuldigung. Is gut. Ja, umgehend. Bitte warten, bitte warten. Bitte warten. Was spielen wir denn jetzt? Firefight können wir nicht spielen, weil dann stürzt der Computer wieder ab. Das wollte man eigentlich ursprünglich heut streamen. GTA laggt jetzt auch. Was zockst jetzt du noch? Ich bin überlegen, weil alles, was ich zock, braucht Leistung und dann stürzt's wahrscheinlich ab. Cookie Clicker. Genau. Ich weiß noch nicht. Ja. Ich verabschiede mich für heut. Ja, habe die Ehre. Schön, dass du da warst. Habe die Ehre. Chat, wir hören uns beim nächsten Mal wieder. Schönen Abend noch. Habe die Ehre. Servus. So, Chat, ich verabschied mich auch. Mir geht's nicht so gut. Vielleicht merkt ihr es auch an meiner Stimme oder so. An die Leute auch von YouTube, danke fürs Zuschauen. Schaut auf die Social Media Kanäle vorbei. Lasst ein Abo, lasst ein Like da. Schaut beim Gruber vorbei. Und habe die Ehre. Ciao.